Yenda kobondela kotika. Nzambe tata na pambolo lisusu. Na kumisi yo kotika mobumbu na yo oya kotela na liboso pona kolobela biso na maboko na yo tata. Bo moto na ye esala te kasi molimo na ye asala kati na ye tata. Oya koloba epesa lokumu. Oya koloba epesa lokumu. Oya koloba esunga biso mokonzi. Oya nyonso ya yote nzambe ekende na bisika bikauki. Pesa biso makasi. Fungula matoi na biso. Pesa biso mayele. Tata oya koloba efanda kati na mitemo na biso. Pe tosala misala na nyonso kolobela biso na kombo na Yesu. Amen. Amen. Nous allons notre fils Père qui va nous enseigner aujourd'hui. Amen. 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 Nani mokonzi? Yes. Nani mokonzi? Yes. ist der König. Ich Ich danke dir. Wir hatten die Zeit, um Lob zu preisen, um ihn zu loben. Und ich danke nochmal den Herrn für den Vers, den wir bekommen haben. Psalm 146. Psalm 146. Es passt heute zur Predigt. Amen. Amen. Wir lesen das nochmal. Alléluia. Es sagt Halleluja. Lobe den Herrn meine Seele. Lobe den Herrn meine Seele. Amen. Amen. Verset, meine Predigt, die ich heute predigen werde, ist in Psalm 155, glaube ich. Verset 6. 6. Ils appellent les mêmes car. Es ist das Gleiche. Alléluia. Es sagt Oh, Halleluja. nous faisons la paix, mais comme ils s'en Alles, was am Leben ist, soll den Herrn loben. Amen. Amen. Alles, was am Leben ist, soll den Herrn Ça veut loben. dire, Wir werden lernen, den Herrn zu loben. Was ist das Geheimnis? Was ist und was geschieht, wenn wir den Herrn loben? Amen. Hier sagt David 150, 6. Alles, was am Leben ist, soll den Herrn loben. Als Gott den Menschen machte, Dans Genèse chapitre 2 verset 7. Mose, Bible lobi nzambe azwaki mabele. nahm die Erde. Est-ce que tu as vu basala biso na mabele? Wissen wir, dass wir aus Tu Erde as vu bestehen? nzoto ezala na mabele? Wissen wir, dass dieser Körper hier aus Est-ce Erde que tu besteht? as barango? Wissen wir das? Nzambe azwi mabele asali mutu. Gott nahm die Erde und kreierte einen Menschen Kasi daraus. asali mutu yango mabele. Und als er den Menschen machte, wurde die Erde, Mutu yango atelemaki na ndako bouger te. diese Erde konnte sich nicht bewegen. Abandaki kosala eloko te. Es machte nichts. Kasi eloko ne epesaki différence mabele wana ebanda koma mutu. Wann geschah es, dass die Erde ein Mensch wurde? Bible lobi nzambe apesaki epema. Als der Herr ihn anpustete und Atem gab. Atem des Lebens. Atem des Lebens. Als er ihm den Atem des Lebens gab, dann wurden die Augen geöffnet. Diese Person fing an zu laufen, redete, konnte alles tun. Und was hat dies geschehen? Diese Luft, die der Herr ihm gegeben hat. Ohne diese Atmung kannst du nicht hierher kommen in die Gemeinde. Wie wir hier gekommen
gekommen Et sind, ça pour la grâce. es ist durch die Nzambe a Gnade pesi biso Gottes. pema yo fele. Er hat uns diese Atmung umsonst gegeben. Amen. Ça veut dire ndenge tozoningana boye Wir ozoningisa maboko. legen unsere Hände hoch. Eza mpona biso Es te. ist nicht dank uns, Eza mpona pema oyo Nzambe das apesi ist biso. wegen die Atmung, die uns Gott gibt. Yango na David azoloba. Darum sagt David, Mpona kokomisa nyonso alles, oyo eza na pema. alles was atmet, Tout, alles. sa condition. Es gibt keine Konditionen. Ekumisa Es Nzambe. muss den Herrn loben. Mpona pema wana eza ya Weil Nzambe. diese Atmung, die wir atmen, ist wegen Gott. Nana yebi opema oyo toza noza ya Nzambe. Wer weiß es, dass wir Nana yebi atmen wegen mopesi Gott. nango eza Nzambe. Eza ya ye. Es ist Gott. Eza ya biso te. Eza ya ye. Es ist von Gott. Amen. Amen. tosala nao check Wir sollen uns erstmal ekana checken. komekana mpe Atmet mal ein und aus. ya biso te eza ya Uns ist es von wem? yango nde david azoba Darum sagt David, oyo nyonso eza na pema alles was am Leben ist, alles was atmet, soll den Herrn loben. Ça veut dire mpona kokumisa Nzambe. Um den Herrn zu loben, Eza te fe ozwa mosala sika. da musst du nicht eine neue Arbeit Mpona bekommen. kokumisa Nzambe. Um den Herrn zu loben, Eza te eloko moko ekituku esa no na vino es yo. muss irgendwas Schönes im Leben passieren. David elobi eza kaka na condition moko kokumisa David sagt, Nzambe. es gibt eine Oza Kondition, na pe mofeli. dass du atmest und das ist umsonst. Pe oza nango ezali deja condition kokumisa Nzambe. Diese Kondition ist schon, dass du atmest. Amen. Amen. Nazalaki na Berlin. Als ich in Berlin war, Natelemaki liboso ekeko moko ya monene. ich war vor einer Statue. Ekeko yango ezalaki boye eteni kaka boye. Es stand nur so da C'est ma Saint-Esprit a parlé nga na esprit. und dann kam der Heilige Geist und sprach zu mir. Ebi différence ya yo na statue oyo. Kennst du den Unterschied zwischen dir und dieser Statue? Yo oza na pe mofeli yango te. Du hast eine Atmung umsonst und er nicht. So ye pasala nango. Wenn er das auch Ye hätte, palingaka sala. dann würde er auch was tun können. Pe mofeli. Atmung umsonst. Amen. David alobi ndenge naza na pema nakumisa Nzambe. David sagte, so wie ich atme, dann muss ich den Herrn loben. Koyeba mpona nini eza important kokumisa Nzambe. Yango ezalaka mawa soki tozobona tozosala Darum ist es baadoration. traurig, Oyo wenn wir mosusu den Herrn avandi na loben. ye. Jemand sitzt Moto mosusu einfach azosala nde basoki nini. und passt gar nicht auf. Ndekolenga mpona kokumisa Nzambe eza te fo ozala soki obetaka instrument. Herrn zu loben, musst du kein Instrument Mpona spielen. kokumisa Nzambe eza te soki oyebaka na mongongo monene. Du musst nicht eine wunderschöne Mpona Stimme kokumisa haben. Nzambe soki oza na pe Wenn mofeli. du eine Atmung Pema umsonst toza hast, nango musst du den Herrn loben. ezali fe tokumisa Nzambe. Wenn wir atmen, dann müssen wir den Herrn loben. Amen. Tokumisaka Nzambe mpona apesa biso pe mofeli. Wir loben den Herrn, weil er uns die Atmung gibt umsonst. eza te akokumisa Nzambe fo tano baproblème oza nango. Bevor du den Herrn lobst, musst du erstmal deine Avant Probleme noloka gucken. naza na oyo naza na Oh, ich oyo. hab dies, ich hab das. Non, ezali kumisa Nzambe mpona oza na pema. Eloko Lobe den Herrn, weil du liboso. atmest. Das ist die erste Sache. Fe toyeba kochange différence na biso ya kokumisa Nzambe. Wir müssen uns ändern, wie wir den Herrn loben. nayebi biso na osisa ngo nyonso mateya na biso. Ich weiß nicht, ob ich das Ganze heute zu Ende bekomme. tokonse na biso. Vielleicht machen wir das beim nächsten Mal weiter. eza na 4 points. Es gibt 4 Punkte. Point liboso ezalaki nalobaki Die erste war, kokumisa Nzambe mpona pe mofeli. wir sollten den Herrn loben. Nani lelo alobi akozwa décision. Wer hat sich entschieden? nana kokumisa Nzambe. Heute werde ich den Herrn ndenge naza loben, na pema. weil ich na atme. balokumisa Nzambe. Darum werde ich den Herrn loben. nakozala susu te kogaspie pema nanga mpona makambo Ich werde mosusu. meine Sachen nicht, meine Atmung nicht umsonst nalingi ausgeben. kozwa pema na ngai. Ich will diese Atmung Mpo na nehmen, nakumisa um Nzambe. den Herrn zu loben. mpo eza kado Nzambe apesa Weil es biso. ist ein Geschenk, das mir Gott gab. Amen. tozwi susu weiter Weg lesen. tokita weiter na psalm Deshalb. wir gehen einfach weiter am besten nochmal Psalm 46 146. nochmal Papa Tanaki. Ich will, also 1, 2. Ich will den Herrn loben, solange ich lebe und meinen Gott Lob singe. Ça veut dire, nalingi nakumisa Nzambe ndenge naza na bomoi ntango nyonso naza na bomoi. Ich will den Herrn loben, solange ich am Leben bin. Amen. Bebi Nzambe abongi na lokumu. Gott
gebührt die Ehre. David a commencé psaume oyo. Als David diesen Psalm Parce que schrieb, psaume nyonso. diese ganzen Psalme, Er schaute sein Leben an. Via David, David. Das Leben Davids, C'est ça qui vit moi, il y a facilité. es war nicht ein einfaches Leben. David, en mon appel passe le David hat auch gelitten, so David wie est qui n'a pas beaucoup de Saul a landa bomaï. es gab eine Zeit, wo Saulus David töten wollte. Et ça qui n'a pas beaucoup David non passé, ba ngunya na ye ba naki ba kolanda ba bomaï. Die Feinde von David wollten ihn töten. Imaginez yo ba ngunya ba so landa Stell dir mal yo. vor, deine Feinde rennen dir hinterher C'est und comme wollen dich ngunya na töten. sa mokonzi. Und er ist ein König. Alinga bomaï. Er möchte dich töten. Et ça qui n'a pas beaucoup David, oyo bana na ye ba mi bomi ba mo ko mi Es bomi. gab eine Zeit, wo Davids Kinder sich selbst umgebracht haben. Mo ka bomi mususu. Und der andere hat den anderen umgebracht. Et ça qui n'a pas beaucoup bana David, mona David a so landa David a bomaï. Es gab eine Zeit, wo seine eigenen Kinder ihn töten wollten. Quel temps? Welche Zeit? Tata o David a commencé à pisomo. Und diese Zeit schrieb David diese Psalmen. David a talib vine mobima. Er schaute sein ganzes A Leben taliba, an. when a commencé pisomo, a talib lo connaît l'écran de vie na ye. Als er das gesagt Alors oui, hat, malgré tout, aber das malgré ma was circonstance de vous l'écran. auch was ich alles erlebt hatte, Car c'est lo comme qu'on a yebi. aber eine Sache weiß ich, Oh, il c'est ça na pema. alles was am Leben Kumi ist, sansabe. soll den Herrn loben. Kokumi sansabe na biso de kolanga. Wir müssen den Herrn loben. Fait un lombo à côté la Dann circonstance. müssen wir nicht die Situation von uns gucken. Amen. Albi ponani albi nzambe aza digne. Gott gebührt die Ehre. Albi aza digne ya kokumi sama. Er ist würdig Bana yebi gelobt. abatelinga na biloko nyonso elekaki na Er vi na hat ngai. mich beschützt vor allem, was Si in nakomi meinem sikoyo Leben yango nde passiert nakomisa ist. Und ye. ich bin jetzt hier angekommen und darum lobe ich nochmal den Herrn. yango tomona biso eza ya suka 150 verset 6 Ganz am Ende von eza verset suka wana biso eza verset suka 156 elobi na nyonso conclusion ya biso ezali oyo nyonso eza na pembe kumisa nzambe. Also im Psalm ist es, wer am Leben ist, soll den die die Schlussfolgerung des Psalms ist, wer am Leben ist, soll den Herrn Ça loben. veut dire malgré tout Auch wenn was alles geschieht, ndekolanga so ezala obimi na journée du gehst raus ozongi na ndako und kommst wieder nach ondimo Hause lala und du willst schlafen gehen, conclusion ya journée yango sag zum Schluss ezalaka nakumisa nzambe. muss ich den Herrn loben. Amen. Conclusion ya journée na biso ava tolingi tolala Schlussfolgerung unseres ya Schlafs, makambo nyonso toza koleka alles was wir tun, mpe ezalaka nyonso eza na pembe esala nini. alles was am Leben ist, soll was tun? Den Herrn loben. Ça veut dire okoki otika jamais baproblème Du kannst niemals zulassen, dass deine Probleme ekanga yo dich festhalten ebloke yo. oder dich den Weg verschließen. Amen. Mpona nini? Warum? Mpona nzambe azokonte na yo. Weil Gott auf Du dich bist ja zählt. Wissen wir das? Chaque fois toza na pe mofele Wir haben Atmung ezali ntango nyonso nzambe azokonte na yo. und da zählt Gott auf dich. Nani ayebi yango? Wer weiß das? Kasi nani ayebi nzambe plan na ye oyo na esili te? Wer weiß das? Nani ayebi yango? Tala tomona loboko. Hebt deine Hand hoch. tomona loboko ese oza kondima plan nzambe na bomoi na ngai na esili Der te. Plan deines Lebens, was Gott für dich vorbereitet hat, ist noch nicht zu Ende. Ntango nyonso oza na pe mofele Wenn du umsonst atmest, yebaka yango nzambe plan na ye dass dein oyo ya Plan bomoi na yo für dein Leben, nano asilisa yango te yango wana kumisa ye dann lobe den Herrn. malgré nazoleka Auch nyonso wenn ich so schlechte Zeiten durchgehe, malgré basituation auch nyonso welche Situationen ngai auf mich nakokumbisa zukommen, ye ich werde den Herrn mpo loben, nayebi weil ich weiß, aza na ngai. er ist mit mir. tobetela maboko Ich weiß, dass Gott in die Hände. kasi eloko moko davidi ayebaki te Eine Sache wusste David nicht. nzambe azali fidèle Er ist treu. toyebi notre dia aza nzambe ya Wir fidèle wissen, dass Gott treu ist, oder? david abandaki otala vi na ye Yes. ekomaki na suka azotala nyonso bi David omoni guckte nzambe sein asali Leben na an ngai. und guckte am Ende und dann sagt er Gott, was Gott für ihn getan hat. Ça veut dire moto parcours esili azotala bi Wenn dein nzambe oza Leben am fidèle Ende ist, dann schaust du und sagst, oh Gott, du bist treu. kasi eloko moko david ayebaki te Aber David wusste eine Sache oyebi nicht. so tokontinue kotanga bible Wenn wir die Bibel weiterlesen, nzambe azalaki toujours fidèle epa david Gott war immer treu zu David, mpo na ngai eza mibale eza tokumisaka nzambe mpo aza fidèle weil wir mpo liboso weil ezalaki er treu tokumisaka ist. nzambe mpo na pe mofele
Wegen der Atmung, die wir Po umsonst mibale bekommen. sikoyo tokumisaka Nzambe po aza Der fidèle. zweite Punkt ist, wir loben den Herrn, weil Nani er ayebi treu ist. Nzambe aza Wer fidèle? weiß, dass Gott treu ist? Nani ayebi Nzambe aza Wer fidèle? weiß, dass Gott treu ist? David, David, Bible lobi ya David die akufaki. Bibel sagt, als David gestorben ist, Akende déjà. er ist gestorben, Vi na esili. sein Leben war am Kasi Ende, Nzambe aber Gott, abandaki kokontinue er hat weitergeführt, kopambola bana David. seine Kinder zu segnen. Nzambe alobi mpo na David Er sagte, wegen na David kopambola yo. werde ich dich segnen. Nani azokomprendre yango? Wer versteht das? David sakufa na ye. David ist schon Kasi Nzambe gestorben. aza fidèle. Aber Gott ist Alobi treu. bana na yo na Ich kopambola werde bango. deine Kinder segnen. Ça veut dire tokumisaka Nzambe mpo fidèle ye au-delà. Wir danken den Herrn, weil er treu ist und über dem. Un jour tokozala susa oyo te. Wir werden eines Tages nicht mehr Kasi hier Nzambe sein. ala tokopambola badescendant na Aber biso. Gott wird unsere Nachkommen segnen, Mpo azali fidèle. weil er treu ist. Amen. Amen. Quel Nzambe tosalelaka? Welchen Gott yango wana azokumisa Nzambe darum loben. kotala kaka sikoyo te. Wir sollten nicht nur tala dieser oyo Zeit akosala na futur wir na sollen yo. gucken, was er noch in Zukunft ekuti vorhat. tokozala lisusu awa te Wenn wir azopambola. nicht hier sind, wird er noch segnen, die nach uns kommen. baporte mosusu Nzambe afongolisa bana David bakombo na Türen, ye. die er für die Kinder geöffnet hat. alobi Und die mpo na Nachkommen. David napamboli yo. Wegen David werde ich euch segnen. Alléluia. Amen. Amen. aza un Dieu fidèle. Er ist ein treuer Gott. totala na Israel. Wir müssen in Israel mal mpo na gucken. nini baisrael bazalaka beni boye. Warum sind die Israeliten so gesegnet? mboka moko ya mokie Es ist so ein kleines, kasi mayele aber sie sind intelligent. biloko mio tosalelaka Viele Dinge, die wir benutzen, eza ya bajuif mo babemisa das ngo sind von bajuif bayudi Juden. banavigation tokende na mosala na bati Diese Navi, bakisi baaspirine Aspirin, Leben, also so Medikamente. nini mboka wana ya mokie Wie kann so eine kleine nini mayele boye Wie können die so intelligent sein? babanke oyo tomonaka Die Bänke, die Ja, minene. so große, esimai na maboko na bango. die haben das in der Hand. Oh. soki tokei na jeunesse tolanda source nango In Genesis, Nzambe apesaka moto moko promesse Gott gab jemandem alobaki nakopambola yo ich werde dich segnen nakopambola bana na yo und deine nakopambola bagénération nyonso na nsima na und yo. deine Generation, Quel Dieu de fidèle. die Ça veut dire elle Nzambe apambolaka als wenn Gott segnet, apambolaka kaka biso te biso moko kaka te bénédiction na ye ekendaka na biso ntina badescendant. bis zu unser Nachkommen. Quel Dieu de fidèle. Welcher Gott ist so treu? Ça veut dire azopambola nyonso oyo ezowuta na yo. Er segnet alles, was von ihr kommt. yango wana tokumisaka Nzambe Darum loben wir yango wana dich. okumisa ozali fidèle. Darum musst du sagen, Herr, du Abraham bist kutu treu. amonaka makambo oyo tozomona te. Abraham hat nicht mal das gesehen, was wir jetzt sehen. ayemona bénédiction mo te. Er hat nicht yango wana kokumisa Nzambe jamais fo mona eloko ozosenga. Da musst du den Herrn loben, weil kumisa Nzambe ananu kutu omoni bénédiction mo du te. noch nicht die Segnung gesehen hast. Amen. Alléluia. Mpo na ye azali fidèle. Weil er treu yango ist. so ozokuma Nzambe nakumisi yo Ich lobe deinen namona yango Ich möchte es sehen. ata namoni yango te Wenn ich es noch nicht sehe, ata nasimbi eloko yango und te wenn ich es noch nicht schon kasi ngai erkannt habe, nakokumisa yo ich werde dich trotzdem ata loben. soki ngai nazwi yango te Wenn ich es noch nicht bana erhalten na ngai habe, bakozwa dann yango. werde ich meine Kinder erhalten. Amen. ata soki ngai nasimbi yango te Wenn ich es noch nicht kasi erhalten bana na habe, ngai bakosimba dann werde ich yango. meine Kinder in den Händen halten. mpo oza die fidèle Weil du ein treuer Gott bist. jamais okotika Du biso wirst uns niemals im Stich lassen. ekonanga toya kokosakana te. Wir kommen nicht, um zu spielen. no toza na Nzambe azali die Wir fidèle. haben einen Gott, der soki oza na Nzambe wenn du einen Gott hast, kangama na ye. dann binde dich an ihn. Amen. soki oza na Nzambe Wenn du kangama na einen ye. Gott hast, binde dich mpo an ihn. moto afidèle boye okomona Weil te. du nie jemanden so bindest, der wo so treu ist. jamais okomona moto afidèle oyo abosanaka yo te. Er ist so treu, dass er dich niemals vergessen ezala wird. kutu so toke na biso na mokili azokonseil kobenir Wenn wir biso. auf die Welt gehen, dann ist er trotzdem so treu zu uns. yebisa molingano soki ozwi Nzambe kangama na ye. Sag zu deinem Nächsten, wenn du Gott hast, binde dich an ihn. yebisa ye Kangama na ye. Alléluia. kangama na Nzambe. Kangama na ye. Gott. Tokotika ye te. amen mpo aza fidèle. Weil er treu ist.
Amen. Amen. Nana yebi biyano nyonso nzambe atisala na bomoi ne ekokokisa. Toyebi yango ekokokisa. Notre Dieu, tokumisaka pas sa fidèle. Loben ihn, weil treu ist. Amen. Alléluia. Et l'homme mosusu tokiti. Lesen weiter. Eloko ekokomisa nzambe toyebi nzambe aza fidèle. Wir hatten das Gott Après ça, treu biso pe me fele. Et ça c'est un secret moko ezala na kokomisa nzambe. Es gibt noch ein Geheimnis, das hinter Lobpreis steht. Ezali na Psaume 22, 3, 4. Tokuta mo s'il vous plaît. Psalm 22, 3. 22, 3, 4. Amen. Nzambe na ngai butu moi nazali kobelela yo nakoki kofanda nie te oyo ozali kondima te nzoka bobele yo moto ozali na bokonzi nyonso yo nzambe ya bosantu bato ya Israel bazali kokumisa yo. Azwamia gazette sunanga ya 22, 3 là c'est yo vani na machanzo ya bana na yo. Yes, ni so. Ah, ya wana. 23, ça veut dire yo vandi esika wapi? Esika machanzo laka. Du sitzt da, wo man dich lobt. Amen. Amen. Nana yebi yo nzamba vandi esika machanzo laka ye. Alléluia. Wer weiß, dass der Herr darauf sitzt, wo man Ah, balobi nzambe. Tozo sanzo laka nzambe. Yemwe eloko ni nzamba salaka. So tokumbisa ye, nzamba azwaka nini? Azwi kiti na ye atie awa. Er macht seinen Stuhl Avandi. und er setzt sich. Azoyama machanzo ni. Er nimmt diese Lobpreis. Nous comprenons. Versteht ihr Balobi nzambe afandi esika machanzo ni na das? ye. Er sitzt da, wo Lobpreis Ça veut dire toluwaka nzambe awa. Wenn wir den Herrn hier Lobpreisen, Nzambe ayaka. dann kommt der Herr, Azwaka kiti na er ye. setzt Ya seinen mokonzi. Stuhl, seinen Thron Avandi. und setzt sich hin. Azoyama Und machanzo er ni. nimmt diesen Lobpreis an. Yande kuna to sakana na ta ya louange Wir de sollten Dieu. dann nicht spielen, wenn wir den Herrn Lobpreisen. Amen. Amen. Toani kokumisa nzambe. Wenn wir den Herrn Lobpreisen. Siko imagine. Stell dir mal vor, Soki siko nzambe ayi kovanda. der Herr kommt und setzt sich hier hin. Soki nzambe ayi kovanda na eloko ni salamaka. Was passiert, wenn Gott kommt und sich hier hinsitzt? Nana yebi yango. Wer weiß es? Eloko ni sama so nzambe ye. Was passiert, wenn der Herr kommt? Soki nzambe ye. To imagine soki nzambe ye. Wenn der Herr wirklich hierher kommt, Makambo ni esalamaka. was passiert dann? Soki présence nzambe kiti. Wenn seine Präsenz da ist? Est-ce que benemi boza suwana? Wenn dann die Est-ce que diable akozala wenn suwana? der Teufel dann Soki nzambe yo vanda, est-ce que diable akozala wenn der Herr suwana? sich hier hinsetzt und wird der Teufel Ndeko dann na tokumisaka nzambe. wenn wir den Herrn Nzambe loben, akitaka. dann kommt der Eza Herr, bademo bakimaka. dann fliehen die Dämonen. Ça veut dire la louange. In den Lobpreis, Nzambe azoya. wenn der Herr kommt, Bango nyonso. alle Bazopakatana. rennen weg. Yango wana fo tozwaka vi ya attitude ya kokumisa nzambe. Müssen wir einfach den Herrn loben. To ana attitude ya koku esika nso ozali kumbisa Es muss nzambe. eine Angewohnheit werden, den Herrn zu loben, überall wo wir sind. Yango nidi balinga ati toyembela nzambe. Darum mag der Teufel es nicht, dass wir den Herrn loben. Azokanga yo. Er hält dich fest, Ça veut dire kokumisa nzambe. den Herrn zu loben. Ezomema biso na présence ya Es nzambe. bringt uns in die Nähe des Herrn. Ezomema biso kote ya nzambe. Es bringt uns nah an den Herrn, Soki nzambe ye. wenn der Herr Soki kommt. nzambe ye. Wenn Gott Soki kommt. nzambe ye. Wenn Gott kommt. Namona soki nzambe ye. Wenn der Herr kommt, Maladi ezokangolama. dann gehen die Krankheiten weg. bikakato Alle ezokima. Probleme gehen weg. Ndeko na ngai bato okobika na louange nzela Du wirst adoration. durch den Lobpreis geheilt. kosakanako nango te. Darum müssen wir damit nicht spielen, Mpo nzambe ye moka ya kovanda wana. weil der Herr selber dann präsent ist. Ebi esu na sekret moko. Es gibt noch ein Geheimnis. eloko ni emamaki david epa mokonzi epa saul. Was brachte David zum König Saul? bible elobi david anakobeta musike. Als David Musik spielte, basoda ya saul die Soldaten, balobi sagten, tomonaki mwana moko abetaka musike. wir haben ein Kind gesehen, das spielt auf seiner
Musik auf seinem Instrument. Il te montre qu'il habite à bien. Und wir sehen, er spielt gut. Il y a un abéma qui est pas ça. Und darum brachten sie ihn zu ihm. Décolangai. Oye baka. Wenn du singst, Oye bi lo le bon akayo. Alléluia. Nana bi lo le bon yo. Oh, oye baka. wenn wir singen, Lo les omona yo. Gottes sieht dich, Louange les hommes ma bi c'est pas nzambe. dein Lobpreis bringt uns zu Gott. Un jour to kene na lola. Ozo tabola boye. Du läufst Angela la babengi komona yo. und die Benny. Engel sagen, hey, Benne. Ah, Tidarisa monene. Oh, ja. Oh, oye bi nga nene. Lo le badaki komona yo. Das Reich Gottes hat dich gesehen. Bazom lo le mona kabiso Das ndekolangai. Reich Gottes hat uns Eh, ozo gesehen. kumbisa ye. Wenn du ihn lobpreist, Eloko memaka David est pas ça. und das brachte Et David pas zu, mon zu dem König, bamonaki. sie sahen ihn. Parce que l'on est salmaki à David a combien de même au Und als David in der Nähe des Königs et l'on comment sous secret ça va sous. es ist noch ein Er Geheimnis, nzamba yaka, wenn Gott kommt. ayaka maboko pamba te. Er kommt nicht einfach um Nein, nein, Junge. etwas. Wer weiß, Er nzamba yaka ayaka maboko pamba te. wenn Gott kommt, dann kommt er nicht einfach so. Und etwas. Ezali na mokonzi moko ya Saudi Arabe. Es war ein König aus Il asalaki vacances Er machte Ferien na France. in Frankreich. Arsène vacances. Als er da die Ferien Amemaki machte, 1000 personnes. er hat 100 Leute mitgenommen. Ça veut dire na 1000 personnes. Von den 1000 Leuten. Ezalaki bagarde corps na ye. Es waren seine Wächter, Ba cuisinière na ye. seine Köche, Ba docteur na ye. seine Doktoren, bato ne nyonso. alle seine Leute sozusagen. Bavoiture na ye. Seine Autos, Biloko aliaka. das, was er isst. Ça veut dire nyonso azala nango alobi. Er hat alles dabei und er sagte, C'est batuni ye. und man fragte ihn, Mpona nino mi biloko ebele. warum hast du das alles Mpona mitgenommen? vacances na yo. Für deine Ferien? Alobi, obi standard onga nazala yango na palais na nga. Das Standard, das ich zu Hause habe, Esika nyonso nakendaka. überall wo ich Mpe hingehe, na memango. muss ich Ekoki kosila te. Es kann nicht vorbeigehen. Tozokomprendre. Verstehen wir das? Soki nzambe aye. Wenn Gott kommt, Soki nzambe aye ovanda und tokomisaka er ye. setzt sich hin und Nyonso eza na lola. Ekitaka na te. verliert ihn mit. Ça veut dire baangelo bakangolaka. Die Engel, Bango mpe baye. die kommen. Baangeli oyo babikisaka. Die Engel, die Bango heilen. nyonso baye. Bango nyonso bayaka. Nzambe ayaka maboko pamba te. Gott kommt nicht alleine. Tokokumisa Wenn wir nzambe. den Herrn loben, Nzambe ayaka ye moko te. Er Ça veut dire nyonso aza nango alles, likolo. was er im Reich Awa Gottes nyonso hat, emoni na se. das nimmt er mit sich mit. Peut-être baka volonté na yo. Dein Wille Esalama. soll geschehen. Likolo tina se. Oben und unten. Ekokita nde tokumisa ye. Es muss durch das Lobpreis geschehen. Amen. Amen. Babi nyonso standard nango nazala na lola. Das Standard, das ich im Himmel habe, Nana linga bano kovivre lola na bongo na ye. Nana lobi nalingi na kovivre lola. das Reich Gottes, Nana lobi nalingi na vivre lola. das Reich Gottes in deinem Leben. Bano kumisa nzambe. Lobe den Herrn. Bono vivre lola. Und dann wirst du das Reich Gottes in deinem Leben sehen. Amen. Amen. Secret monene. Es ist ein Nazo kina na soka. Ich komme zum Ende. Eloko ezali ya suka. Das letzte. Elakisi kumisa koka louange. Lobpreis Efongolaka baporte. öffnet die Türen. Amen. Amen. Louange efongola baporte. Soki totali yango na Actes des Apôtres 16, 11, 40. Apostelgeschichten. Non, eza kuna ba histoire ebele na Bible. Es gibt viele Geschichten, Oyo ezali ba preuve. Beweise. Beweise, Oyo ezolakisa biso die uns zeigen, louange dass Lobpreis efongolaka baporte. die Türen öffnet. Amen. Soki totali na Jericho, mira Jericho. Wenn wir Jericho angucken, Ekweyaki mpo na louange. es ist durch den Lobpreis gefallen. Amen. Amen. Eza na bapreuve ebele. Es gibt viele Beweise, Zeugen. Soki tokontinue awa sikoyo oyo oza Paulo na Silas. Paulus und Silas, Bango mpe die auch, bazalaki na prison. als sie im Gefängnis waren, Bazalaki na bachaine. sie waren gekettet, Bakokaki koningana te. konnten sich nicht bewegen, Basoda partout. überall Soldaten, Bayebaki nini na kosala te. sie wussten nicht, was sie tun sollten, Kasi eloko moko aber bayebaki. eine Sache, Eloko moko bayebaki. eine Sache wussten sie, Tokokumisa nzambe. wir werden Gott loben. Ndeko na nga.
Es gibt eine Zeit im Leben, du weißt nicht, was du tust. Du weißt nicht, ob du oder nach hinten du gehst dahin, alles geschafft. Da, du schaffst es. Amen. Es bricht die Ketten. Und der Teufel möchte uns anketten. Er möchte nicht, dass wir den Herrn wenn du betest, ist immer enttäuscht. Du machst dies. Er hat dich gefangen genommen im Gefängnis. Er möchte nicht, dass du dich bewegst. Aber es gibt eine Sache. Lobe den Herrn. Fang an, den Herrn zu loben. Und du wirst sehen, wie die Ketten und du wirst sehen, wie die Ketten zerbrechen. Und wenn wir das sehen, verfolgen, die Ketten zerbrachen. Es waren nicht nur die Ketten von Paulus, aber die anderen, da ist es auch gut passiert. Die anderen Gefangenen. Ça veut dire Sie lobten den Herrn. Und die Gefängnis sind auch zerbrochen. Mit dem Lob, mit deinem deine Familie befreit. Du lobst den Herrn. Und diese werden befreit. Du lobst den Herrn. La ville na yo, Die Feinde rennen weg. Lobpreis öffnet die Türen. Amen. Louange font la canini. Lobpreis macht was? Öffnet die Türen. Amen. Darum macht der Teufel alles. Er möchte uns so enttäuscht, also so in einer Situation bringen. Letztes Jahr ist es auch passiert. Als wir unser Auto holten, wir mussten die Kinder von meiner Schwester holen. Wir sind zum ersten Mal das Auto gefahren und wir haben die Musik probiert, Lobpreis und alles. Dann kam ein Stein gegen die Fensterscheibe. Bam. Ich habe das Auto heute bekommen. Dann kam das Stein und hat ich muss jetzt das Fenster ändern. Amen. So das ist eine Decision. Wir waren in Donc continuez à mettre louange de tout ça qui. Sollen wir weiter? Und dann kann die Musik discuter. Oder sollen wir anfangen zu diskutieren? Yo pour la nini. Was würdest du soyez sur l'auditeur là. Ich sagte zu einer Donc on continue yemba. Donc on continue yemba. Donc tiens musique. Donc mani ko kubisa nzambe. Hello comment corps. Hello comment côté. Et quand la louange na yo. Problème on la vie na yo. Et quand la yo makolo kubisa nzambe te. Soll dich daran aufhalten. Amen. Hello comment côté. Et ça dans un mot ni na suka. Tu as dans un mot de en français. Wir haben ein Lied, das wir auf Französisch singen. Oh, mais ça m'a inspiré, mais ça m'a pas hat mich wirklich inspiriert. Der Person, die es gesungen hat. J'ai été loué avec ma voix. Ich lobe ihn mit meiner Stimme. Et s'il me manque la voix, wenn ich meine Stimme nicht habe, je vais louer avec mes mains. Dann lobe ich ihn mit meinen Händen. Et s'il me manque les mains, wenn ich meine Hände nicht je vais louer avec mes pieds. Lobe ich ihn mit meinen Füßen. Ce qui peut me bien dans ma coloté, wenn ich meine Füße nicht habe, je vais louer avec mon âme. Wenn ich mit meiner Seele ihn loben. Was zeigt das alles? Alors, ceux qui n'ont pas de mouvement les sous-soutés. Wenn ich keine Stimme mehr habe. Ça veut dire qu'on va se colobater. Ich kann nicht mehr sprechen. Kasi maboko na mezo sala. Na maboko beti na nzabi maboko. Ceux qui met maboko na mezo sala sous-soutés. Et bukani. Kasi na kosto bete. Na konkubi sa nzabi na makolo na. Oh, ceux qui makolo na mezo sala sous-soutés. Na yali na fetu.
Alléluia. Et shadow. Alors, eloko mon côté. Eloko mon côté. Amen. D'autres éléments. Je vais louer avec ma voix. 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 Et si les voix, je les loue avec mes mains. Je les avec mes mains. Je les loue avec mes pieds. Je les mets de ma pieds. Je les loue avec mon main. Et si mes mains de ma main. Encore. Oh, je vais louer avec ma voix. Je vais louer avec ma voix. Et si mes mains voix, je vais louer avec mes mains. Et si mes mains je vais louer avec mes pieds. Et si mes mains pieds, je vais louer avec ma main. Et si mes mains Tozomsembeli ya matondi epai na yo Nzambe. Elikya na biso eza pai na yo Yesu.